Grüezi zurück zu diesem kurzen Video. Vorab für alle Zuseher meines Kanals und Abonnenten meines Kanals, die sich 7 Days to Die gewünscht haben. Ich muss leider aus dem allzeit bekannten Problem dieses Spiel derzeit pausieren, deinstallieren und lange Zeit mal nicht anrühren. Ich bekomme sonst einen Blutrausch damit, mit diesem Scheißdreck. Was soll ich sagen? Ich wollt heute eigentlich weiter aufnehmen. Ich sitze jetzt seit knapp 2,5, 3 Stunden dabei, suche das Problem zu lösen. Ich finde es nicht. Mir helfen sämtliche YouTube-Kanäle nix. Das Spiel hat an und für sich, wenn's installiert ist, einen einzigen Ordner, auf das zugreifen sollte, was es wahrscheinlich nicht tut. Ich weiß es nicht, was das Spiel macht. Ist es im Hintergrund im Puff, am Spielplatz, am Jahrmarkt? Ich weiß es nicht. Im Vollrausch, keine Ahnung. Und somit eine Entscheidung, die mir momentan sehr, wie soll ich sagen, sehr leicht fällt. 7 Days to Die wird jetzt lange Zeit einmal pausiert, beziehungsweise wenn ich Lösungen für dieses Problem hab, melde ich mich wieder. Wir werden in der Zwischenzeit uns ein anderes Spiel anschauen, wo am 5.12. ein Update kommt, was mich sehr interessiert. Da weiß ich, der Entwickler leistet gute Arbeit und hat mich bis dato noch nicht enttäuscht. Und ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, ich bin nicht mehr willens und ich bin auch nicht mehr zeitlich bereit dazu, Zeit in ein Spiel zu investieren, wo ich mehr nachforschen muss, woher ein Bug kommt, warum und wieso, interessiert mich momentan absolut nicht. Es ist Lebenszeitverschwendung, entschuldige diese Entscheidung. Wir werden ab Montag, ja, da hab ich Nachmittagsschicht, aber die erste Episode The Long Dark wird dann am 13.12. erscheinen, ersatzweise zu 7 Days to Die. Es tut mir echt leid, ich kann, mag und will nicht mehr. Ich hab momentan absolut keine Lust mehr auf dieses Spiel. Bitte nicht bes sein, aber ich muss Konsequenzen ziehen. Es ist Lebenszeitverschwendung, wenn ich mich alle 3 Tage mit irgendeinem scheiß Bug herumärgern muss. Wirklich. Zipft mich an, kotzt mich an und ja, was soll ich da noch sagen? Ich wünsch dir viel Spaß dann mit The Long Dark und sobald ich eine Lösung hab für das Scheißproblem bei den scheiß 7 Days to Die, melde ich mich wieder. Bis zum nächsten Mal. Baba. Und Entschuldigung meine Ausdrucksweise.